早上吃完早饭了。Mach auf. Oh, diese Decke auch dabei. Wow. Guck mal, Louis, das kannst du das so bei Louis da packen, weißt du? Brauchst du Hilfe? Ja. 我们的小窝，爷爷要进去游泳。天哪，这个水肯定特别冷。Louis, komm, möchtest du umziehen? 过来。你，那你过来我。我们先去看一下水，然后我们先去看一下冷不冷 ，OK？ 看欧帕要去游泳了啊！哇！你不冷，那我们再往里走一点。你要去脱衣服啊？我怕没schwimmen. Nicht mehr so kalt. Ja, nicht mehr so kalt. Naja, nicht weiter rein ist, wenn ich reingehen muss, da ist es schon kalt. Wow. 游泳啊，路易超级冷的啊！小路易勇敢。走了，去找欧妈吧，那你。Mit Sand oder wie? 我欧帕椰子，爱了很。八单词呀，八单词。爷爷带小路易去了下海，小朋友们都可勇敢了，不觉得冷。注意！哇！Jetzt ist sie nass. Jetzt bist du nass. Cool. Johannes, möchtest du nicht ein bisschen Sonne? Warum gehst du mit Oma nicht nochmal rein? 因为这边疫情呢，它刚解封没多久，所以在沙滩上就是每一家坐着也需要有一定距离，还是小朋友不允许在一起玩的，他怕再传播。Louis, schwimmst du hier? 你是不是在沙子里面游泳啊？Louis 和爷爷在这建城堡。
路易看到富士尼斯的，妈妈看不到你的脚了。Oops. 哇！他俩在那都睡着了哟，我负责拍照。这个架好了，奶奶和小路易现在在装饰它。Jetzt geht Oma noch mal nach da vorne zum Wasser. Mein Gott, ist das Wasser weit weg jetzt. Das war noch nicht da. 哇，好漂亮的城堡啊！哇，里面住着妈妈、爸爸、路易啊。Wenn wir jetzt hier rein. 哦，ein Blumen。哇，路易，路易的花。我挺好的。Musst du Geduld haben. Wie muss man das machen? Gibt es dann immer irgendwo eine andere Dinge drin, oder? Oh. Erstmal an den Seiten und dann sagen wir das magisch zusammenfalten. Magisch. Willst du Oma ein Küsschen geben, Louis? Dann soll man es irgendwie zusammenfalten. Wie genau schreiben wir auch? Aber bei Camping, das ist viel leichter, oder? Nee. Nur in deinem Kopf, mein Schatz. Nur in deinem Kopf. Also Zelte, die man Nimm's so schmeißt. mit, machen wir nachher auf dem Sommer. Nach der 10. Auf der Flasche Bier, die das Terrasse. nach der 10. Flasche Bier, die das Die von kannst du mal selbst. jetzt nicht tragen. Guck mal. Ja, so. Nee, die wollen wir nicht erst schwer. Das ist jetzt. Die holen daher das Wasser wieder. Wenn das Wasser wieder 这个撑开了弄不回去了，天呐，在这孤岛了有半个多小时。 Nee, das hat eine Spannung, das soll ja auch nicht sein. Das ist einfach schade. 放弃了。Und? Oma hatte was vergessen. Dann kannst du gehen. Ich warte auf die Oma. Johannes 还在孤岛那个还没弄好，小路易不想走路了，爷爷就抱起来他了。Opa schon erprobt?